Es ist unglaublich ruhig hier. Ich höre so ein paar Grillen und den Wind. Ganz entfernt höre ich Kinder und Enten. Aber sonst wunderschönste Ruhe, kein Straßenlärm. Alles schön. Ist halt auch ein richtiger Sonntag irgendwie. Ich brauche ganz dringend einen entspannten Sonntag. Ich habe diese Woche meine Energie sehr ungünstig eingeteilt und war irgendwie Freitag sehr gestresst mit vielen Aufgaben. Und dann, wenn ich von so einem hohen Stresslevel dann irgendwie so runterfalle, dann tut mir das irgendwie nicht so gut. Also ich komme dann irgendwie nicht so runter und bin immer noch so geistig im Stress. Dabei habe ich eigentlich diese Aufgaben dann auch abgeschlossen gehabt und war nicht gut. Deswegen gehe ich es heute ganz langsam an und lade meine Batterien für die kommende Woche, denn da steht auch einiges an. Ich fahre nämlich weg. Darauf freue ich mich riesig, aber ich glaube, es wird auch ein bisschen anstrengend, weil es ist kein Urlaub. Ich mache da so ein Experiment. Ja. Das ist für mich eine absolute Sonntags-Sommer-Erinnerung an meine Kindheit. Meine Mama hat uns das voll gerne gemacht und dann haben wir das auf dem Balkon gegessen. Ich weiß nicht, ob das überall so heißt, aber bei uns hieß das irgendwie sanfter Engel. Also halt einfach Orangensaft mit Vanilleeis. Generell ist es absolut nicht selbstverständlich, dass wir gerade Eis haben. Wir haben nämlich gerade so viel überschüssigen Strom, dass wir eine Kühlbox anschließen können und das ist voll der Luxus. Ich trinke auch schon den ganzen Tag Getränke mit Eiswürfeln und so. Das ist ziemlich cool. Ich versuche gerade mir diese Aussicht in mein Gedächtnis fotografisch einzubrennen, weil ich finde, dass das irgendwie echt die schönste Zeit im Jahr ist, wenn diese Heuballen hier liegen. Das sieht einfach aus wie aus dem Bilderbuch. Und das ist einfach so ein Geschenk, weil so ein Haus kann man theoretisch überall hinbauen. Aber so eine Aussicht, die kannst du halt nicht mit Geld kaufen. So, entweder du hast das halt oder du hast es halt nicht. Und wir haben das große Glück, eine so schöne Aussicht zu haben. Deswegen versuche ich das zu schätzen. Jana bleibt bei einer Sache, wirklich. Mann. Naja. Ja, ich bin absolut multitaskingfähig, das kann ich richtig gut. Egal, also sie sind ein bisschen kross, aber ich denke, es ist noch gerade so okay. 5 Minuten weniger wären wahrscheinlich trotzdem gut gewesen. Ich hoffe, mein nächstes Küchenprojekt hat ein bisschen mehr Erfolg. Ich mache nämlich wieder Holunderblütensirup, das habe ich gestern schon angesetzt. Der Holunder blüht nämlich gerade wunderschön bei uns. Wir haben hier einen Busch. Hier haben wir auch noch Holunder. Und hier ist auch noch reichlich Holunder. Also ich hatte sehr viel Auswahl gestern und habe mir die schönsten Blüten rausgesucht. Also ich habe gestern schon die Blüten geerntet. Da habe ich so 20 Stück genommen für 1 Liter Wasser. Ich habe darauf geachtet, dass die gut riechen und halt die Blüten frisch aussehen und nicht schon verwelkt sind. Ich habe dann noch Zitronen drauf geschnitten, damit es so ein bisschen spritziger wird. Und das Ganze muss dann 24 Stunden ziehen. Das hat es jetzt gemacht und jetzt ist es fertig, um weiterverarbeitet zu werden. Ich siebe jetzt alles grobe aus dem Holunderblütensirup raus. Das riecht schon so gut. Und dann koche ich das Ganze mit Zucker. Man nimmt da immer pro Liter 1 Kilo Zucker. Das sieht schon sehr gut aus. Man erkennt, dass es fertig ist, wenn sich der Zucker komplett gelöst hat. Also wenn das dann nicht mehr so trüb ist. Ich habe jetzt meine Gläschen nochmal mit heißem Wasser ausgespült, damit die möglichst steril sind. Das habe ich letztes Jahr auch so gemacht und es hat eigentlich super funktioniert. Es hat nichts geschimmelt oder so. Generell verwende ich tatsächlich lieber kleinere Gefäße für den Sirup, weil wenn man den dann mal geöffnet hat, dann muss man den relativ zügig aufbrauchen, sonst wird der halt schlecht.
Das Schwimmen war mega schön. Es war auch mein Anbaden dieses Jahr. Ich war davor noch nicht im See. Und das Wasser hat jetzt auch wirklich eine gute Temperatur. Aber ich habe mich jetzt nochmal in meine Gartenklamotten geschmissen. Denn ich möchte die Brennnesseljauche endlich filtern, damit ich die auch benutzen kann. Die stand jetzt 2 Wochen ungefähr. Ich werde jetzt ein ganz mini bisschen an jede Pflanze geben und dann mit ganz viel Wasser nachgießen. Und dann ist das ein natürlicher Dünger. Ich bin gespannt, ob es funktioniert. Meine letzte Mission des Tages ist es, meiner Oma einen Brief zu schreiben und dabei den Kühen zuzuschauen. Ich schicke meiner Oma immer wieder so Briefe mit Bildern, wie halt gerade bei uns der Stand ist. Zum Beispiel, als wir das Dach neu gemacht haben und ja, lauter so Sachen, alles was irgendwie interessant sein könnte. Und dazu schreibe ich ihr dann immer noch ein paar Worte. Der Tag heute war gefühlt unendlich lang. Erst mein Morgen im Gewächshaus beim Sonnenaufgang, was super schön war. Und dann mein mega langer Spaziergang, bei dem ich mich auch noch voll lange mit einem Pärchen verquatscht habe. Was super spannend war, weil die schon länger hier wohnen so. Und die konnten mir super viel erzählen um die Umgebung und auch wer schon früher mal hier war. Und da habe ich irgendwie ganz viel Neues erfahren, was ich noch nicht wusste. Dann habe ich Muffins gebacken, Holunderblütensirup gemacht und war am See. Dann habe ich noch was im Garten gemacht. Jetzt schaue ich den Kühen zu. Es war wirklich ein sehr schöner Sonntag. Ich habe mir so genau die richtige Menge an Dingen vorgenommen. Und bin jetzt am Abend richtig entspannt und friedlich und freue mich auf die neue Woche. Kann ich öfter so machen.